die einfachste Art und Weise für das Subsidiaritätsprinzip durchzustellen, heißt das Hilfe zur Selbsthilfe. Und du wird oft das Beispiel gebraucht, wenn nur ein Mensch an Not gerät und da ist ein Fischer, da seht den ginnisch dem entweder nur Fisch oder ginnisch eng Angel. Und das Subsidiaritätsprinzip gibt so ein der Person eng Angel, für das selber Fisch kann fänken. Natürlich muss ich ihm vielleicht 2-3 Tage Fisch geben, weil er gut nicht zu essen hat. Und die Subsidiaritätsprinzipien sind ein Prinzip, wo ich probiert, die Gesellschaft zu organisieren. Und zwar die Gesellschaft zwischen dem Einzelnen oder der Familie auf dem niedrigsten Niveau und auf der anderen Seite Institutionen, sie wird der Staat, sie wird der Wort Gemengen. Und es geht darum, dass die Freiheit auf dem niedrigsten Niveau kann gelebt werden. Das heißt, dass ich als Person nicht einen Hund in einer Menge Freiheit angreift, oder dass ich als Familie meine Freiheit habe, wie ich mich selber organisieren. Und dann ist aber auch eine Verantwortung da auf der staatlichen Seite, auf der Gemeindeseite, auf der EU-Seite, für zu sagen, wir helfen den Menschen, was sie sich selber nicht mehr genug geriert kriegen, für dass sie auf Beine kommen, dass sie sich selber können an den Griff holen. Und das ist eine ganz delikate Angelegenheit, weil jeder, die Kamera sieht, die weiß, wie weit muss ich angreifen und wie weit muss ich sie dirigieren und wie weit muss ich sie zur Freiheit erzählen. Und das ist nicht immer so einfach, durch die genaue Mittelweg zu finden. Und dafür gehört die Frage von der Subsidiarität mit von dem politischen Diskurs. Das heißt, ich muss ihn immer aushandeln. Was sind dann die Freiräume, die es in diesem Moment geht? Und du wird von innen herab gefordert, für mehr Freiheiten zu kriegen, also die Autonomie mehr groß zu machen. Auch von oben wird gefordert, dass die natürlich innerhalb von bestimmten Regeln bleibt. Und das ist eigentlich mit von der politischen Auseinandersetzung, die ganz viele Beispiele kennt, festmachen. Du hast gesagt, von innen wird gefordert, für mehr Freiheiten zu kriegen. Wird nicht oft oder echt von innen gefordert, dass der Staat soll Aufgaben überholen. Ja, das am Moment, los man so, leben wir in einer Kultur, an einem gesellschaftlichen Kontext, wo ihn davon ausgeht, dass der Staat eigentlich zuständig ist für das Glück von Menschen. Und das war ja nicht so gedurcht. Das heißt, der Staat ist ja viel mehr spät gekommen, wie dass die einzelnen Menschen da waren, die ja Gruppen, Clans und Tribünen organisiert. Und das heißt, das war Selbstorganisation. Und die Selbstorganisation, die ist am Laufe der Zeit eben mehr stark ging, und indem die gesagt hat, wir wählen bestimmte Leute. Ne? Und da gehen wir den Pouvoir aber auch auf. Das heißt, der Pouvoir könnte eigentlich von innen runter an den Leuten bei dem Volk, das geht auch immer gesagt, doch wenn wir wählen gehen, mit der vergisst den an einem gewissen Sinn, wo der Pouvoir herkommt, und da wurde sich von denen, die den Pouvoir gekriegt haben, dass sie bemol allmächtig sind, bis zu meinem eigenen Glücks empfangen oder zu meinem eigenen Wohlbefinden. Und das ist eigentlich eine Errance, wenn ihr so wollt, die sich am Laufe von den letzten so 70, 80 Jahren angependelt hat, dass ihr denkt, der Staat oder die Gemengen, die wären da, für den Mensch an alle Situationen zu helfen. Mir verstehe, dass der Mensch mal selber verantwortlich für sich und ist verantwortlich für die Menschen, mit denen er zusammenlebt. Ne? Und die erste Responsabilität da ist, Solidarität zu kreieren und eine Antwort an der Solidarität zu finden. Und die Solidarität, wenn die dann nicht durchgeht, da könnt das nächste Niveau, auf dem sich darüber werden, dass den Hilfe kriegt, nicht für aufhängig gemacht zu gehen, mehr für sich selber können weiter innerhalb von der solidarischen Gemeinschaft zu entwickeln.
der Begriff von der Solidarität genannt. Solidaritätsprinzip als neben dem Subsidiaritätsprinzip ein Pilier von der katholischen Soziallehre. Und da gibt es noch ein dritter Pilier, das Personalitätsprinzip. Könnt ihr als kurz erklären, wie die drei sich gegenseitig brauchen an E-Prinzip, ohne das andere eigentlich nicht denkbar ist? Ja, wie schon gesagt, nicht Personen, den Einzelnen, da fängt eigentlich das Leben an. Die katholische Kirche, die das Prinzip ganz hoch hält, mindestens vis-à-vis von denen du draußen, intern ist das eine andere Frage. Aber lass mal so, nach draußen gibt es immer gesagt, ja, die Person mit ihrer Würde, wie man heute sagen, die von da aus gehen alle guten die Pflichten an die Rechte fort. Das ist alles, was in am Sozialen guckt, was die noch am Bereich von den Menschenrechten guckt. Du hast den Ursprung von allem, was es überhaupt gibt, die Einzelperson. Und da seht ihr, voilà, eine Einzelperson, die kann aber nicht allein leben, das ist klar. Dafür brauchen die Solidargemeinschaft und die erste Solidargemeinschaft, das tut die Familie, die dann eben dafür sorgt, dass Kinder groß gehen früher. Und dann dünn Kanner dafür gesorgt, dass die Leute, die nicht mehr konnten, für sich selber abkommen, also ihre Eltern, ihre Großeltern, dass die konnten leben. Das heißt, die sich selber innerhalb von den kleinen Familiengemeinschaften, und das tut der Haut nach vielen Entwicklungsländern, wo die Kanner so nicht mal die Sécurité sociale von den Eltern sind, und umgekehrt Eltern, was sie in guter Form sind, Sécurité sociale von den Kanner sind. Das heißt, das dreht an dem Kreis rundherum. Und da seht ihr, okay, wenn man über die Familie rausgehen, dann muss die Dorfgemeinschaft unter Umständen ansprangen. Und sobald die Dorfgemeinschaft dann anfängt, sich zu organisieren, dann können den Regeln das Subsidiaritätsprinzip, das heißt, das Subsidiaritätsprinzip setzt voraus, dass es schon Institutionen gibt und die einen Teil von Kompetenz delegiert genossen. Und es gibt nicht nur just Kompetenz delegiert, sondern auch einen Teil von Responsabilität. Und es wird gesagt, voilà, du musst man als Gesellschaft organisieren, dafür als ein Organisationsprinzip, wen also zuständig für was. Und das ist dann ein Streitfrage, die zum Beispiel im Niveau von der EU par rapport zu den EU-Memberstaaten kann gucken. Also gut Beispiel aus Schengen, wo die Länder an einem gewissen Sinn hier Grenzresponsabilität und die EU am Schengener Accord aufgehen haben oder als Währungsunion am Euro, das ist so ein Beispiel. Natürlich geht ihn hin, und CD4 hat mir einmal die Belgische zusammen den Franc, die anderen hat den D-Mark, und dann geben wir als eine neue Currency, einen neuen Euro. An dem Moment geben wir einen von 29 Membern bei der Europäischen Zentralbank und nicht mehr einen von zwei, wenn wir dann mit den Belgien zusammen gucken. Ja, das ist ganz typisch für das EU verstehst, nämlich für Subsidiarität, ne? Wo ihr seht, was die besser kann auf dem ersten Niveau machen, das soll ihn do machen. Und das ist umgekehrt wie das Prinzip, wie wir denken, von der katholischen Seite fort. Mir das weiß der auch, wie es funktioniert. Das ist die Europäische Zentralbank, die hat eine Autonomie. Der Politiker kann nicht dran schwätzen. Das heißt, den, oder wenn ein Etablissement public zu Lützeburg als Beispiel gefallen wie Uni Lützeburg oder andere Institutionen, das heißt, wenn ihn dann hingeht und organisiert den Euro, da muss ihn auch eine Instanz organisieren, für den er immer noch am Subsidiaritätsprinzip ist. Also, voilà, wenn wir uns darüber einig sind, dass die Gemeinschaftswährung soll funktionieren, da müssen nur die Regeln von einer Währung funktionieren, und nicht nur dem politischen Gutdünken, wo in Rumständen an den E-Staat sieht, ja, lo wird aber gut, wenn wir giffen aufwerten, oder es wird gut, wenn wir giffen abwerten. Mir so geht es sich an
die Welt von den Finanzen ran und akzeptiert die Regeln von der Welt und setzt den Experten dahin, die da Toten dann sollen gerieren am Kader von den Gesetzen, die die EU gemäht wird, mit an der Autonomie von der Finanzwelt. Wie man näher kann ich so, dass das Subsidiaritätsprinzip Vereinsleben, Vereinslandschaft zu Lützeburg matt formuliert wird? Ja, muss man so Versammlungsfreiheit, das war ja der eigentliche Grund für alle Guten, die Assoziationen zu gründen. Und damit war ich bei dem Solidaritätsprinzip. Da die gesagt, für das Leute sich können nicht nur just an ihrem Quartier organisieren oder an ihre Familien organisieren, mit meinetwegen innerhalb von einer Firma oder innerhalb von einem Interessensverbund, muss den ihnen die Möglichkeit geben, dass sie sich dürfen versammeln. Und das ist schon ein wichtiger Punkt, dass sich die Versammlungsfreiheit, die Spurenmenke, der Staat, den Oppass, dass alles richtig geschieht. Die Leute also geht um eine Freiheit, geht um die Versammlungsfreiheit. Wir müssen die Möglichkeit haben, auch über politische Sujeten, die in Rümstein nicht am Sinn vom Staat sind, die sogar in Rümstein umstürzlerisch für den Staat könnte sind, muss das Recht geben, für uns können zu versammeln. Und das wird natürlich die katholische Kirche gelehrt am Sinn von dem Subsidiaritätsprinzip, zum Teil auch für die Versammlungsfreiheit dann so ein Steck zu domestizieren. Auch da war nicht nur just die Liebe zur Freiheit, du Methode gesagt, ja, nee, Solidarität als auch einen Zweck verpflichten. Und dass Solidarität innerhalb von einem gegebenen Staatsgefüge, also die zwei Tendenzen sind auch da an dem Subsidiaritätsprinzip verwirklicht gehen. Als der Lützeburger Sozialstaat, wie gewusst, als eigentlich eine veritable Applikation vom Subsidiaritätsprinzip, wie es auch an der sozialen Element ist. Ja, das ist schwer zu sagen. Wenn ich an der Geschichte gucke, war ja mal vertieft Solidarität, wo zum Beispiel Kongregationen, was ja dann auch Assoziationen am Gesetz sind, auf ihrem Gesetz sind eigentlich, der Tisch sich Damen zusammen gedoen, die gesagt haben, wir kommen zusammen für Eis natürlich mal unter den eine Lebensgrundlage zu gehen. Und da wollen wir aber auch den Leuten, die krank sind, helfen. Wir wollen denen Kinder helfen, die keine Eltern mehr haben. Wir wollen ältere Menschen helfen. Und da war dem Staatsintervention 0,0. Das heißt, die Gesamtsozialarbeit, das entstanden aus der Solidarität von der Gesellschaft heraus an Recht, wo, sag ich mal, der Sektor selber auch benennen kann, was mit seinen eigenen Ressourcen hat der Staat sich daran erinnert, dass er noch eine Verantwortung hat, und sich das nicht einfach gemäht, damals dafür sind die Konventionen, also Verträge, erfunden, für zu sagen, wir müssen auf der einen Seite gucken, dass das, was da aus der Gesellschaft heraus entstanden ist, aus der Gesellschaft heraus geworden ist, das entspricht schon einem realen Wissen. Es gibt Leute, die arm sind, es gibt Leute, die obdachlos sind, es gibt Leute, die krank sind. Also muss man gucken, dass wir dadurch unterstützen. Ne? Und daraus sind da Krankenkassen am Laufe der Zeit entstanden auf der staatlichen Seite, die dann dem kranken Mensch geholfen haben, den einen Teil von seinem Aufenthalt an einem Spital oder beim Doktor bezahlen. Und an dem anderen Bereich von der nicht medikalisierten Sozialarbeit ist ganz ähnlich geschieht, just dass du bald bis an 60 Regionen, Anfang 70 Regionen, wo sonst mal denen, die da alle so gefangen und den Atem ausgegangen, als an der Staat angefangen wird, die zu konventionieren. Die Staat hat da gesagt, wenn ich das durchstecke, matt bezahlen, dann gebe ich auch gerne mitschwätzen über die Qualitätskriterien,
an so vielen huet die Kanner he mat 50 Better op engem dort war oder die Kanner he mat Better op engem dort war vun dem moment dun wo öffentlich Finanzen dabei kommen sie konnten sich dun dat auch lechten fir ze soen mir dezentraliseieren die Kanner hemer ma bauen einer Zochten vun Altersheimer ne? Die stoste Staat op die Solidaritätsmovement agängen an huet sich natürlich do erkauft, wenn ich dat so kann soen, an natürlich auch ein Matspruchrecht krit an ganz am Umfang war dort froh schon gewircht, während net besseren Etablissement publik aus dem ganzen Sektor zu machen oder as het besser lest in die Sektor do sich selber so gerieren, wie sich bis dahin geriert hat, mit der Unterstützung vom Staat, mehr aus dem Impetus von innen, ob der Tisch, wo Not erkannt, als wen und Not reagiert hat, wo den aus Barmherzigkeit am Anfang gemäht, dann sie auch dann alle guten die Berufe errichten Sternen, vom Sozialarbeiter, von der Infirmière, von dem Psychologen, sofern der Tisch durch eine Professionalisierung von der sozialarbeitenden Sternen, die dann auch an einem Kollektivvertrag ihre Preis gekriegt hat, an sie mehr dadurch organisiert, umso mehr könnte der Staat mal dran, ob der Finanzseite, an ob der Matspruchseite, mit die wenigsten Sachen heute zu Lützeburg am Bereich von der sozialen Arbeit sind, Initiative vom Staaten Sternen, die sind Sterne, weil es eine Not gibt, weil es eine Solidarität gibt, weil es eine solidarische Antwort ob die Not ging als ganz am Anfang war immer der Kriter, dass die mal für die müssen beweisen, dass sein System wehen die Notwelt beherven, dass die funktionieren, dass da mit privaten Spendegelder abgebaut gehen, an Richtüren, wo der Staat gesehen hat, dachte, du schenkt aber zu funktionieren, als der Staat der Matt angeklommen, für das Matt zu bezahlen, Matt zu begleiten. Kann ich da noch von Subsidiarität dann schwätzen oder Humorteil nicht einfach zu dem mit Akteuren, die eine staatliche Arbeit machen, die der Staat einfach outgesourced wird als Bequemlichkeitsgründen professioneller. Also so auf jeden Fall eng interessant für die neueren Datums assen der Tisch. Wenn ihr seht, die Arbeit, die Niveau vom Soziale gelegt wird, wie viel Wille für Solidarität, als du da hast, dann die Wille für Solidarität, die manifestiert sich an den Conseil d'Administration von den doten Gesellschaften oder von den doten ASBL, wo die meisten Leute zu Lützburg in diesem Moment immer noch à titre bénévole, à titre non rémunéré machen. Also voilà, für meine Solidarität zu leben, gehe ich nicht mich selber bei den Obdachlosen an ich helfe dem, ich die mich zusammen an einer professioneller Gesellschaft, die das dann mit professionellen Mitteln mischt, mehr an den Assoziationen, wo die aber Leute, die aus freien Stecker Responsabilität überholen, eine große Responsabilität überholen für das Geschehen, was dann an den professionalisierten Strukturen geschieht, mit den öffentlichen Geldern zum Teil, aber immer auch mit privaten Spenden, die dort Arbeitsrecht ermöglichen. Wie das Ganze immer mehr groß und immer mehr komplex ging, als geht es nicht irgendwo, aber auch Limiten, wo das Risiko besteht, dass die Benevoler, was ja a priori etwas Positives ist, ein gesellschaftliches, soziales Engagement, wenn wir überfordert sind da wir dann nämlich einen Schritt halten, dem nämlich gerecht gehen, den Aufforderungen. Also das ist eine grosse Diskussion, wie soll die Gouvernance heute von der sozialen Arbeit organisieren. Aber die Diskussion ist auch schon 20, 30 Jahre alt. Ne?
Demos, wo die Konventionen gekommen sind, als schon evaluiert, die sollen nicht den deutschen Modell von der gemeinnützigen GmbH überholen, weil ihm do eng einer Gouvernance oder eng einer Professionalisierung Niveau von den Vorständen, Niveau von der Responsabilisierung von denen, die Member sind, mir per Defaut die ASBL geholt, weil nicht ernst das zu Lützeburg dem Moment bestanden wird. Dafür sind dann Spitäler zum Teil als ASBL geriert gehen oder Altersheim oder Kannerheimer. Ich meine, es wird nie gesagt, dass wir die ideale Form, mit war die einzige Form, die da war, dann nur den eventuellen ASBL und eine Stiftung überfordert, das aber auch nicht die richtige Form für zu gerieren. Das heißt, das sind an dem wird die Ökonomie solidär, dann haut genannt dann noch do, oder das wird von der Solidarität was römkend, wo dann die CIS-Gesellschaft halt zu Lützeburg eng wird, ob die dort frohen ist, ohne das aber schon richtig implementiert wird an diesem Moment. Die gemeinnützige GmbH in Deutschland, das ist ein interessanter Begriff, den halt zu Lützeburg eigentlich total unbekannt. Das könnt ihr ganz kurz vielleicht erklären, worum es da geht, aber wir werden doch nützlich wäre, wenn der Lützeburger Legislateur sich das auch mal gucken. Also ich denke, das Wichtigste ist, dass wir dann eine SRL zu Lützeburg, die der GmbH in Deutschland entspricht, an das sich, was der deutsche Staat gemäht wird, nur das in einem Steuergesetz gesucht, es gibt bestimmten Arbeiten, die gemeinnützig sind und die dann auch als gemeinnützig angeguckt gehen. Und da fallen da Spitäler drin, Altersheim, also alles, was sozial Arbeit eben angeht. Nicht geht aber nur kommerziellen Gestionsregeln gefordert. Das heißt, es sind die Regeln, nur denen gefolgt, das sind die kommerziellen Regeln. Das wird in zu Lützeburg durch die Astus von der Veränderung vom ASBL-Gesetz, wo 24 Jahre probiert zu regeln, an dem die gesagt wird, ab einem gewissen Niveau von Geld, was da umgesetzt wird, muss ihn zum Beispiel seine Konten von einem Reviseur professionell überprüfen lassen. Und geht nicht durch, dass der Kassenrevisor die Konten überprüft, ab einem anderen Niveau muss in den Umständen Konten publizieren und so viel. Und das heißt, wird ihn eigentlich die kommerziellen Aufforderungen dann zum Teil über Echelon an das ASBL-Gesetz angefordert. Mir den Haut, dass dadurch aber die Gouvernance-Struktur nicht tangiert ist, ne? Und noch die Responsabilitätsfragen nicht geklärt sind an der Assoziation, also im Prinzip de Member, den die responsabel ist, an denen am Conseil sitzt, der responsabel ist für alles, was an den Gesellschaft geschieht, an einer kommerzieller Gesellschaft, an einer GmbH oder ein gemeinnützig wie du hast Responsabilität beim Geschäftsführer, das heißt, an Responsabilität ist limitiert durch das Kapital, was an der Gesellschaft ist. Das heißt, du hast eine komplett andere Struktur de Gouvernance, noch eine andere Struktur de Management, die dort froh geht, weil Wanderlo guckt, wie die großen Institutionen gefordert gehen, das sind aber kleine Firmen, und da wäre doch sinnvoll, dass die kommerziell rechtsfrohen entsprechend könnten angewandt gehen, ohne dass man aber dann nur sieht, es geht hier den Benefiz, genau darum geht es ja nicht. Ne? Schüttern so ein, das ist ein Verständnisfrage, schüttern so ein gemeinnützig GmbH, SRL, Benefice aus, Dividenden aus und assoziiert? Nee, das ist sowohl bei der CIS, die das probiert zu machen, wie bei der gemeinnützigen GmbH klar. Das heißt, der Gewinn, der muss reinvestiert gehen an den Objekt, wenn es die Gesellschaft gegründet ist. Ne? Und da sind da genau dasselbe wie bei der Assoziation. Das heißt auch der SBL, wenn die Gewinn mischt, schaut die Gewinn ja auch nicht aus, mir bleibt dem Zweck verbunden oder an der Stiftung nach mehr klar.
Dat heißt, wann de Gewinn gëtt, dann ass de Gewinn do fir dat Joer Drpp nees enke ze investieren an dem Bereich wo inhalten erwehrs. Huet sich iwwer die lächt 20-25 Joen net awer och een Esprit dann do installéiert, den en eventuell kein betitlen schreiben als een neoliberalen Esprit, das alles op Effizienz muss getrimmt sinn, dat drückt sich auch aus an Begrifflichkeiten wie Service Provider, all den Langage, Klienten sind zu den nicht immer Menschen zu dienen, mit Klienten, die eine Dienstleistung kriegen, eigentlich dafür bezahlen. Ist das nicht ein Mindset, dem ursprünglichen der ursprüngliche Zielsetzung, aber auch dem Subsidiaritäts- und dem Personalitätsprinzip für und allem ein bisschen zuwiderlebt. Nee, ich meine, das ist eine Spannung, die in unserer Gesellschaft ist, dass sobald Geld am Spiel ist, ne, dann wird den Eindruck, dass den an der Betriebswirtschaft NRW wäre. Und das Wort, was vergessen wird, das ist das von der Volkswirtschaft. Das heißt, wir sind, wenn ihr vom sozialen Sektor hier guckt oder in Deutschland gibt es ein Wort von der Daseinsvorsorge. Wir sind in einer komplett anderen Welt, wo wir auch mit Geld umgehen im Bereich von der Volkswirtschaft, wie wenn wir mit Geld umgehen an der Betriebswirtschaft. In der Betriebswirtschaft muss ein Benefit machen, so soll sie verliert. Das ist aber genau nicht möglich an der Sozialarbeit. Das heißt, Sozialarbeit ist eine Solidarität, die sich professionalisiert wird und die sich an das Subsidiaritätsprinzip erschreibt, aber auch die Pluralität von Optionen, wie ich die Sozialarbeit machen, wo dem muss keine gelebt werden. Natürlich dafür schwätzt die von Philosophie d'Action, wo ihr seht, Rotkreuz hat einen bestimmten Approach, für die Frauen rund zu gehen, ein IMC Kreuzberg oder APEM oder wie auch immer, die haben einen bestimmten Approach, für die toten Frauen rund zu gehen. Und damit lesen den auch manche de Choix op der Seite von dem, den an Not gerät oder den an ein Spidol will gehen, dat den Choix hat für zu sagen, ich gehe an der tote Spidol oder ich gehe an das Spidol, ich gehe an das heiten Altersheim oder an ein anderes Altersheim. Lo kann ich sagen, dass das alles dasselbe ist, das aber nicht dasselbe ist. Sogar an der normalen Ökonomie, so immer als Beispiel, ne, Banken machen alle Gute genau dasselbe und trotzdem haben die enge Bank geblot-Schild, an die andere Gring-Schild, an die andere Rot-Schild. Und die Leute fühlen sich angesprochen von der Philosophie d'Action, von der enger oder von der anderen Bank, aus welchen Gründen auch immer. Sie haben aus Traditionsgründen, dass sie bei die eng sich gespürt spielen, oder aus irgendwelchen tiefen Überzeugungen, dass sie wechseln bei einer anderen Bank. Und ich denke, das ist genau die Freiheit vom Bürger, um die es geht. Und auch den Bürger, den Not gerät, bleiben mal auf alle Rechte Bürger. Das heißt, die kriegt nicht einfach seine Bürgerrechte, wie das früher war, aufgeholt, wenn er nicht mehr finanzkräftig ist. Mit bleibt der Bürger, respektive wenn er nicht ein Identitätsquart de Resident, den aber dieselbe Bürgerrechte hat wie alle Bürger. Und ich denke, das ist schon ein groß froh, wie die Gesellschaft versteht und ob der Staat am Dienst von der Gesellschaft steht oder die Gesellschaft am Dienst vom Staat. Ich denke, ich kann mir nicht vorstellen, dass die nicht ähnlich das gesehen, wie der Staat am Dienst von der Gesellschaft steht. An der Gesellschaft braucht eine Organisation. Und zu der Organisation gehört die Sozialprinzip von der Subsidiarität. Natürlich der Staat muss Freiraum schaffen innerhalb von der Versammlungsfreiheit sowieso, aber auch innerhalb von der Organisationsfreiheit von der sozialen Arbeit oder von der medizinischen Arbeit. Das ist prinzipiell als auch durch das, was letztes Jahr
mit der Caritas geschieht das, stellt prinzipiell nicht froh, wie das Sozialwesen, wenn das so will, pluralistisch auch, ganz vielfältig, vielleicht sogar einst auch an kein gesund Konkurrenz spielen zu lassen zwischen Spitäler oder so. Prinzipiell stellt er das als das unter Frage gestellt, die Organisationsform. Also ich brauche kein National Health Service wie an England oder einen totalen staatlichen Überbau von allem, was der Prämie mit Sozialem zu dienen. Also ich hoffe, dass die Gedanken nicht gedurcht gehen. Sie wären auf alle Fall konträr zu unserer gesamten Tradition, die wir bis zu Lützeburg hatten, und noch par rapport zu der Entstehungsgeschichte von all den toten Frauen. Heute handelt steht ja aber eine große Frage, die heißt, wie wollen wir Sozialarbeit organisieren? Wenn der Staat das selber überholen, dann müsste der Staat an der Tisch Politik sich auf eine Philosophie d'Action, und zwar auf eng ähnlichen, und ich sehe nicht, wie an einer pluralistischen Gesellschaft denkbar wäre, da den zu enger Philosophie d'Action für die Gesundheitsgeschichten oder für die Gesamtsozialgeschichte kommen, weil Menschen so verschieden sind, weil Personen so verschieden sind. Und aus dem Grund, meine ich, muss sich mit dem Subsidiaritätsprinzip auseinandersetzen. Wenn sich mit dem Subsidiaritätsprinzip auseinandersetzt, muss sich auch mit der Autonomie aufründen, die geht Hand an Hand mit der Subsidiarität. Das heißt, weder Spidol, also Prestataire de Service von der Krankenkasse, nachgesinnt, dass irgendwelche Sozialorganisationen Prestataire vom Staat sind. Ich denke ganz präzis an den Departement vom sogenannten Plädoyer Politik, den an der Caritas bestanden hat, an den an der neuen Struktur Lohölle vom Terrain nicht mehr mit überholt ging. Also kann ich sagen, dass der Staat vielleicht halt Versicht hat, die neue Assoziation ein bisschen die kurz lenkt zu holen, an der Staat nicht ein Verstoß gegen die Freiheitsgedanken, dem am Subsidiaritätsprinzip aber so eng verbunden ist. Das ist mehr komplex fertig. Natürlich, wenn ihr seht, den Plädoyer-Politik, den ist notwendig, dann meine ich, das absolut wichtig in einer Gesellschaft. Mit froh ist, wen gibt sich mehr für den dote Plädoyer zu machen. Hier müssen da vielleicht durch Bürger abstehen oder so, wir gehen irgendeinem mehr für den Toten zu machen. Also das, ich denke, Freiheit hat auch einen Preis. Ne? Die Freiheit heißt auch, dass ich selber einen Teil von dem kann bezahlen, was ich als freie Bürger dann noch suche. Ich verstehe schon, was gesagt wird, wir können ja wohl als Staat nicht hingehen an als eigene Kritiker bezahlen. Das ist ja ein bisschen ein Nonsens, weil das kann ja auch verstanden gehen, wie wenn der Staat im Endeffekt dem diktieren, was er gibt so. Also ich denke, hier ist genau den Corps intermédiaire gefordert, du kann der Staat hingehen und so mir fördern, die Corps intermédiaire, dadurch, dass wir beispielsweise hingehen, an eine Deduction d'impôt zu lassen, das heißt, wenn Spendegelder fließen, dass die von den Steuern können aufgesagt gehen. Das gehört ja auch zum Subsidiaritätsprinzip. An einen Teil von Aktivitäten muss ich noch über dann finanzieren, für seine Freiheit zu behalten. Die Plädoyer-Politik, wenn auf den zurückzukommen, an der Caritas, wie ist den entstanden? Wie hat das sich organisatorisch und finanziell entwickelt mit der Zeit? Ist das immer vom Staat finanziert geht? Nee, also die meisten Sachen, die an der Caritas so gefangen sind, inklusive der Plädoyer-Politik, die sind als Spendegelder bezahlt gehen. Und dann ist natürlich immer die Versuchung auf der Seite von der Organisation, für zu so, wenn ich bei de Fonds public fanden,
an den ich verhält dat, dann hun ich natürlich mein Spendegelder frei für eine andere Notsituation zu begehen, der Tisch der Summeren ofeier wat bezahlen ich mit Spendegelder, an wat los nicht mehr bezahlen von der staatlicher Seite fort. Ich denke, das ist eigentlich gesund, dass die noch Spendenabkommens huet, an aus dem Spendenabkommens ob eng Neuorderweisung die Notsituationen rucker goen, also an dem Sinn es ganz schrecklich, dat einfach dat Vertrauen an die Organisationen durch den Skandal, so eigentliche Finanzskandal bei der Caritas und nicht von der Caritas, mit dem Finanzskandal do entstanden, aus den eng enorme Reperkussionen op den gesamten Sektor und op Gesamtvertrauen hue. Ich mengen, da muss ich wirklich in all Bierger appellieren und sagen, es geht Ehrfreiheit. Ne? Und geht darum, was dir auch als Bierger nicht über Steuergelder, mehr über Dommen, Welt an dieser Gesellschaft organisieren. Zum Teil auch als Ripost vis-à-vis von einem Staat, den zu stärken hast. Ne? Eng lacht froh, die huet net mit direkt am Thema Vereinsleben zu Lützeburg zu dienen, aber ich meine, sie ist trotzdem aktuell und sie passt auch an das Gespräch. Das ist eine Kompetenz, an die noch am Licht vom Subsidiaritätsprinzip kann analysieren und vielleicht beantworten. Das ist die von der Education sexuell, affektiv, von der Kanner als Jugendlichen. Da war über wie von 2 Petitionen eine große Auseinandersetzung ob verschiedene Thematiken an Schulgehören, an den öffentlichen Raum gehören oder ich da an Familie, an den privaten Raum, wo die Eltern eigentlich die alleinige Responsabilität hatte für verschiedene Sujets ihre Kammer umzugehen, an sie auf ein responsables Leben als Erwachsene, auf die man ja viel zu reden. Ja, also die Education sexuelle ist ein exzellentes Beispiel für durchzustellen, wie das Subsidiaritätsprinzip am Laufe der Zeit auch in Sternen ist und wie es sich entwickelt hat. Muss man so an der klassischen Gesellschaft von den 1920er, 30er Jahren zurückgehen, war es klar, dass sexuelle Erziehung an der Familie geschehen, nur dem Gusto, den dann an der Familie eben bestanden wird. Und ich meine, konnte sich dem gar nicht vorstellen, dass das eine Frage wie von öffentlicher Erziehung, von Education nationale. Ne? Die Education nationale, weil wir lernen nicht schreiben, wir lernen nicht rechnen. Ne? Das war die Education nationale. Und zu Lützeburg die große Schulstreit, gehört Religion überhaupt an die öffentliche Schule oder nicht. Das war ein Kampfthema, den das ganze Schulwesen geprägt wird, also die ganze Stadt bis am Haut geprägt wird. Am Laufe der Zeit stellt ihn da fest, voilà, lo schingen aber Einzelfamilien nicht mehr Mem zu sind über Sexualität daheim mit ihren Kindern ob eng raisonnable Weise zu schwätzen, sodass die feststellt, dass Kinder analphabetisiert gehen oder sind, was dann sexuell fähig gehen. Und da sieht eben richtigerweise die Politik, da muss man aber diskutieren, ob in nicht Sexualerziehung auch zum Teil mit an Schule hält. Und da wird darüber diskutiert, wer hält den dann dole man dann Schule ran, die sieht, weil es gibt Männer, es gibt Frauen oder gibt es vielleicht ein Drittgeschlechter, dass die Diskussion, die auch an den Vereinigten Staaten gefordert wird, die auch hier gefordert wird, das heißt, was für Bilder malen wir an dem Buch, an wen malt die Bilder, an wen sieht, ob es homosexuelle Koppel kann gehen, ob es queer Menschen kann gehen, an so vielen. Und das ist also in dem Sinne ein gutes Beispiel, wie die Subsidiaritätsdiskussion gefordert wird. Und muss sich damit auseinandersetzen. Ne? Also kann ich nur hingehen, wie das in Amerika riskiert zu geschehen,
gëtt alles zréck an Communities gelöscht, an Schoulgëdremenkier, Alphabetiséierung a Rechnen, wann Stelle vereinfacht Kasuen, oder CDN Schule durch Gesellschaftsopträgen, zivilisatorischen Opträge, Menschenrechts Opträge, mit dat sie großpolitisch frohen, die unter dem Begriff von der Subsidiarität und der Autonomie sinnvollerweise diskutiert zu beginnen. An die Inhalte, die Methoden, die Inhalte, die du dem Moment vermittelt gehen, an die Methoden, nur denen das vermittelt wird, muss das dann demokratisch verhandelt gehen? Also was man so, auf der einen Seite hört ihr dann froh von der Demokratie und auf der anderen Seite den froh von der Wissenschaft. Das tun wir gut gesehen bei der Covid-Diskussion oder bei anderen Diskussionen. Das ist, wenn wir unerkennen, dass es empirisch Wissenschaft an einer Wissenschaft gibt, da sonst man da gehört doch dazu, dass die Schule einen objektiven Auftrag hat, für zu sagen, wir vermitteln nur nicht das Weltbild Virum Kopernikus, wir vermitteln die Welt, wie man sie heute als kosmologischen Konstrukt an Weltall eben verstehen. Aber wenn ihn das nicht als Fake anguckt, mehr als Fakt anguckt, eben als wissenschaftlich tangiblen, überprüfbare Fähigkeiten, und noch bei der Sexualität gibt es faktuell Sachen, wo ich kann sagen, weil die Fähigkeiten muss ich an der Schule durchstellen, und muss ich auch Möglichkeiten, wie die Fähigkeit sexuell interreagieren kann, interrelatieren kann, darüber muss ich abklären, ohne dass die dadurch eine Position hält, sieht, mir qua Schule giffen lo meinetwegen die heterosexuelle Koppel promovieren oder wir giffen die Gay-Koppel promovieren. Da das dann der Schritt zu viel, das heißt, da muss ich sagen, da das dann froh von der Freiheit, von dem Einzelnen, die sieht, ich tendiere echt an die dote Richtung oder an die dote Richtung oder ich wechseln meine Richtung 3-4 Mal an meinem Leben. Mit anderen sind auf der Seite von der Freiheit. Mir wollt Freiheit, die hier aufhängt, das muss ausgehandelt gehen. Das muss aber auf eine zivilisatorische Art und Weise ausgehandelt gehen, ohne dass Wissenschaften politisiert gehen, mit den unerkannt Anhänger abgeklärter Gesellschaft. Es gibt bestimmte Fakten, aber die Fakten integrieren sich an den demokratischen Diskurs, und schließen sie nicht aus dem demokratischen Diskurs aus. Merci vielmals. Merci.